Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video und heute mache ich Stockbrotteig. Gramm Mehl, ein Päckchen Hefe, ein Esslöffel Zucker, 300 Milliliter Milch, ein halber Teelöffel Salz, 2 Esslöffel Öl, jetzt verrühren, bis ein Teig entsteht. So, wir haben jetzt hier unseren Teig, den wir gerade in der Küche gemacht haben. Ja, den machen wir jetzt erstmal an den Stock. Beim Stock ist natürlich sehr wichtig, dass die Rinde ab ist und dass der lang genug ist, dass man natürlich nicht seine Finger verbrennt. Beim Feuer ist natürlich auch sehr wichtig, wenn man ein gutes Stockbrot möchte, dass man das nicht über das offene Feuer hält, sondern lieber über eine Glut. Natürlich ist es wichtig, den Teig dünn über den Stock und gleichmäßig über den Stock zu rollen, weil wenn der dick und ungleichmäßig ist, dann ist er an der einen Stelle nicht knusprig, in der anderen schon fast schwarz, und wenn er zu dick ist, ist er dann innen total weich und noch nicht fest und außen total knusprig. So, ich habe jetzt erstmal den Teig über die Glut gehalten. Ja, so dass der schön braun ist. Ich würde sagen, der ist gut fertig. Ja, jetzt kommt es ans Probieren. Ja, der schmeckt sehr lecker. Also, den kann man nachmachen.